Jetzt koche ich für Sie ein Menü mit Rezepten für einen schönen Frauenabend. Leichte Gerichte ohne Sättigungsbeilagen. Die Zubereitung ist ganz einfach und das Ergebnis extrem köstlich. Wir fangen an mit einer Gazpacho, eine geeiste Gemüsesuppe. Dann warm gebeizten Lachs mit Rettich, einen bunten Salat mit Pilzen und Curryhuhn und zum Abschluss Rhabarberkompott mit marinierten Erdbeeren und Eierlikörsahne. Für den selbstgemachten Eierlikör habe ich mich sogar in Lebensgefahr gebracht. Ich habe nämlich ein Straußenei aus einem Gehege geholt. Mein Name ist Björn Freitag. Seit über 20 Jahren stehe ich schon am Herd. Kochen ist meine Leidenschaft. Ich liebe frische Zutaten und was man aus ihnen zaubern kann. Als Kind habe ich meiner Oma und meinen Eltern beim Kochen geholfen. Anfang 20 übernahm ich das Restaurant meiner Familie. Sternekoch bin ich seit 12 Jahren. Zeit für Privates bleibt mir wenig. Wenn ich Freunde zum Essen einlade, bereite ich immer alles gut vor. Stress in der Küche gibt's bei mir nicht. Mein Name ist Björn Freitag und meine Sendung heißt Einfach und köstlich. Die Vorspeise für den Frauenabend ist eine Gazpacho, eine erfrischende Gemüsesuppe. Meine erste Gazpacho habe ich lustigerweise gar nicht in Spanien gegessen, sondern als Jugendlicher mal in der Schweiz und dann noch aus dem Tetrapack. Das geht natürlich auch viel leckerer und ist super einfach zu machen. Die Zutaten sind unter anderem eine Salatgurke, rote Paprika, reife Tomaten, Knoblauch, am besten frischen, geräuchertes Paprikapulver, bekannt als Pimentón de la Vera, und Olivenöl. Wir fangen erstmal an mit der Gurke hier. Die müssen wir schälen, weil wenn man die Schale mit dran lässt oder die Schale mitmixt, dann kann die Suppe schon mal leicht so bräunlich werden. Und wir wollen ja mehr so die rötliche Farbe von der Paprika und von der Tomate haben. Unbedingt entkernen, damit hinterher nicht so viel Gurkenwasser in der Suppe ist. Grob schneiden und rein in den Mixer. Dann haben wir hier noch die Paprika. Bei der Paprika ist halt wichtig, dass die Kerne hinterher nicht stören. Das heißt also, die Samen hier, die schneiden wir raus. Ich lasse jetzt hier bei der Tomate aber mal die Kerne mit drin, weil hier in dem Kerngehäuse, da ist auch noch mal jede Menge Geschmack und den Saft, den brauchen wir auch für unsere Suppe. Das Schöne ist bei der Gazpacho, man kann die wirklich wunderbar vorbereiten. Ich meine, beim Frauenabend, da wird ja auch viel gequatscht. Ja? Und das heißt, die Gastgeberin kann dann auch wirklich den Abend mit ihren Gästen verbringen und nicht nur einfach in der Küche stehen. Jetzt habe ich hier noch frischen Knoblauch. Also das ist der Knoblauch, der so schön weich ist. Und mein Tipp immer, wenn man jetzt mal keinen frischen bekommt, dann kann man die Knoblauchzehen auch ganz gut in Milch vorher abkochen. Dann verlieren die so ein bisschen die Schärfe. Beim Pfeffer nehme ich jetzt weißen Pfeffer, weil dann habe ich hinterher nicht die schwarzen Stippen da drin. Dann, wo wir schon in Spanien sind, finde ich, sollte man auch unbedingt Meersalz nehmen. Das passt einfach dazu. So, und jetzt gehe ich mal zum Regal und hole was ganz Besonderes. Das ist nämlich Paprikapulver, das ist geräuchert. Das ist eigentlich der Kick für die Suppe hier. Da geben wir jetzt mal ruhig ein bisschen mehr, weil das ist mild, das ist nicht scharf. Dann finde ich, bei so Suppen ist immer wichtig, damit die auch Lust auf mehr machen, immer ein bisschen Säure dran machen. Dann nehmen wir jetzt einen weißen Essig und dann auch wieder typisch spanisch gutes Olivenöl und einen kräftigen Schluck Mineralwasser ohne Kohlensäure. Und das ist so die Farbe, die ich auch aus Spanien kenne von der richtigen Gazpacho. Also so ein schöner Orangeton. So, jetzt die Suppe schon fertig. Wer eine feine Konsistenz mag, muss das Gemüse schälen und lange mixen. Dann ein bisschen Crème fraîche und Basilikum. Und jetzt probiere ich sie mal. Schön dezent mit dem Knoblauch. Und ich muss sagen, ich merke gerade, Gazpacho schmeckt nicht nur ab 30 Grad Celsius. Diese Vorspeise dauert bei mir nicht länger als 6 Minuten. Der zweite Gang im Frauenabendmenü ist ein warm gebeizter Lachs mit Rettichsalat. Bei uns gab es früher jedes Jahr Weihnachten
Räucherlachs, Sahne, Meerrettich und das auf Toast. Aber der Lachs, den ich heute mache, der ist dagegen so lecker, da könnte ich gar nicht bis Weihnachten warten. Benötigt werden unter anderem ein Stück frisches Lachsfilet, Bio-Zitronen, Dill, weißer Rettich, frischer Meerrettich, Rapsöl und grobes Meersalz. Man kann ja Lachs auch lange beizen, über 24 Stunden hinweg, aber da muss man es immer schon wirklich ewig lange vorbereiten. Und das ist jetzt mal eine schnelle Variante. Dafür muss ich den Lachs jetzt erstmal häuten. Und ich schneide jetzt hier einfach die Haut ab und gucke, dass ich mit dem Messer immer schön so auf der Haut lang schabe. Der Lachs, der hat natürlich immer so eine kleine Transchicht. Und da muss man halt gucken, dass man die noch ein bisschen wegschneidet, weil die ist jetzt nicht wirklich lecker. Also der Lachs war jetzt komplett grätenfrei. Aber es gibt auch natürlich Lachsfilets, die noch Gräten drin haben. Die kann man aber nicht sehen, die muss man wirklich spüren und fühlen. Also immer mal mit der Hand drüber gehen und die dann wirklich zur Not ziehen, einfach mit einer Pinzette. Und Frauen haben ja Pinzetten zu Hause, ja, also das dürfte ja kein Problem sein. Jetzt fange ich aber an, den Lachs zu marinieren. Dann nehme ich erstmal weißen Pfeffer. Dann ein bisschen Zitronenzeste, das heißt Abrieb. Ein bisschen Rohrzucker. Die Kräuter lege ich mal so im Ganzen jetzt mit drauf, damit man die hinterher wieder leicht runternehmen kann. Das ist übrigens ein normaler Gefrierbeutel und da habe ich jetzt gerade gelesen, das ist nämlich ganz toll, da steht drauf plus 115 Grad. Also man kann auch in den Beuteln garen. Viele denken ja, so ein Beutel schmilzt sofort im Ofen. So, jetzt legen wir einfach den Lachs in den Beutel rein. Und ganz wichtig, kein Salz dazu, weil sonst erkennen Sie den Lachs nicht mehr wieder, wenn er aus dem Ofen kommt. Dann ist der nämlich so, ja, hat der so weiße Stippen drauf. Jetzt geben wir noch mal einen Schuss Olivenöl dazu. Einfach in die Tüte mit rein. So. Nochmal gut die Luft rausdrücken. So, jetzt verschließe ich den, damit das Olivenöl alle Aromen von den Zutaten an den Lachs übertragen kann. Auf einem Teller für eine halbe Stunde in den Ofen geben. Also Rettich passt auf jeden Fall toll zum Lachs. Und den werde ich jetzt erstmal schälen. Und ich finde einfach, dass der Rettich am besten schmeckt, wenn er wirklich ganz hauchdünn gehobelt ist. Also genau so dünn sollen die Scheiben sein, dass man fast noch die Zeitung durchlesen kann. Und jetzt kommt noch der Meerrettich dazu. Wenn man jetzt keinen frischen findet, kann man auch den aus dem Glas oder aus der Tube nehmen. Dann sollte man aber wenigstens den ohne Sahne nehmen, damit der Salat hinterher nicht so trübe aussieht. Und der wird jetzt so ganz fein noch mal gerieben. So, dann geben wir noch mal Pfeffer dazu. Auch ein bisschen Meersalz. Einen ganz normalen Kräuteressig. Und Rapsöl. Das ist geschmacksneutral. Und schon ist der Salat fertig. Der Lachs mit meiner Blitzbalze müsste jetzt auch soweit sein. Also der Ofen hat wirklich nur 60 Grad. Das heißt, ich kann den Teller jetzt auch so gerade noch anfassen, ohne Tuch. So, jetzt lasse ich den mal nach vorne hin rausflutschen. Vorsicht, der bricht leicht auseinander. Jetzt kommt erst das Salz ins Spiel. Ein bisschen Meersalz drauf. Dann nehme ich so ein paar Dillspitzen, die mache ich noch mit drauf. Da kann ich jetzt schon meinen Rettichsalat dazu anrichten. So. Und dann richte ich mal das dicke Stückchen Lachs da drauf an. Ich schneide ihn mal in der Mitte an, wie er aussieht. So, und der ist wirklich innen auf dem Punkt. Also der ist super zart und auch toll mit den Aromen. Ich muss da jetzt einfach reinbeißen. Wenn Sie den einmal gegessen haben, dann kaufen Sie keinen gebeizten Lachs mehr im Supermarkt und der ist auch so viel günstiger. Den Lachs können Sie warm oder kalt servieren.
Die Hauptspeise für den Frauenabend ist ein bunter Salat mit gebratenen Pilzen und Curryhuhn. Viele wissen gar nicht, wenn sie mittags einen Salat in ihrer Kantine essen, mit allem drauf, dass es genauso viel Kalorien hat, wie zum Beispiel ein Schweinebraten mit Knödel. Ich mache Ihnen heute auf jeden Fall einen anderen Salat und dafür putze ich jetzt gerade meine Pfifferlinge hier. Sie benötigen unter anderem einen kleinen Radicchio, jungen Pflücksalat oder eine andere Salatmischung. Ein Huhn, also die Brüste davon, lecker ist zum Beispiel Maishuhn, Pfifferlinge, Schalotten und Currypulver. Auf Pfifferlinge, da freue ich mich im Jahr genauso wie auf Spargel. Das ist halt saisonal beschränkt. Man kann natürlich auch Champignons oder alle anderen Pilze nehmen. Das einzig Aufwendige ist halt das Putzen. Aber in der Regel reicht das eigentlich, wenn man mit einem kleinen scharfen Messer hier einfach so ein bisschen abschabt. Mit wenig Olivenöl scharf anbraten. Dann klassisch zu den Pilzen immer Zwiebeln dazu. Ich nehme jetzt mal Schalotten, weil die noch ein bisschen kräftiger schmecken. Und da ist auch immer ganz wichtig, die Zwiebeln oder Schalotten immer erst zum Schluss zu den Pilzen dazugeben, nicht am Anfang, weil den Pilz sollte man schon mit sehr viel Hitze braten und der braucht auch eine Zeit lang und dann wird die Zwiebel sofort verbrennen. Meersalz dazu und durchschwenken. Ich mache jetzt meinen Salat mit den Maishuhnbrüsten. Man kann aber auch Rinderfiletspitzen nehmen oder Pute, also worauf immer man Lust hat. Das Erste, was ich jetzt mache, ist die Haut ab. Wir haben ja Frauenabend und Haut ist natürlich das Fetteste beim Hähnchen. Jetzt schneide ich die Hühnerbrust hier in Scheiben. Die Streifen würze ich jetzt ein bisschen mit Meersalz. Noch ein bisschen weißen Pfeffer dazu. Ich habe jetzt hier übrigens das Geflügel auf einem separaten Brett liegen und da muss man auch zu Hause aufpassen. Also gerade bei Geflügel, da können schon mal Salmonellen entstehen auf dem Brett und deshalb immer ein separates Brett. Und wenn ich das jetzt auch brate, gleich das Brett weg, wo das rohe Geflügel drauf war. Und jetzt kommt gleich ein Trick, den habe ich mal in meiner Lehrzeit gelernt. Und zwar viele, die wenden ja Fleisch dann in Mehl, aber ich nehme jetzt mal Stärke. Und das hat so ein bisschen den Effekt wie beim Tempura-Teig, weil Tempura-Teig ist ja dieser krosse asiatische Backteig, der besteht auch aus Stärke. Und ich mische jetzt einfach mal Stärke mit Currypulver. Das ist jetzt so ein einfaches Madras Currypulver aus Indien. Und das verrühre ich jetzt hier. Und das ist im Prinzip ganz einfach. Ich muss jetzt auch nicht das Huhn jetzt panieren wie ein Schnitzel, sondern ich gebe jetzt einfach nur das Huhn in die Stärke rein und wende es leicht darin. Nun mit Olivenöl, Rapsöl oder Butterschmalz anbraten. Und das Schöne ist, dieser Stärkemantel hier, der gibt jetzt nicht nur Geschmack ab, sondern schützt auch das Fleisch so ein bisschen vorm Austrocknen und ist hinterher super kross. Also das hat eigentlich nur Vorteile. Jetzt drehe ich das Hühnchen mal um und man sieht schon, das ist super schön kross und das riecht auch toll mit der Currymischung dazu. Und jetzt lasse ich es auf der anderen Seite einfach nur noch leicht braten. Also mache ich die Flamme aus. Hier liegt jetzt mein Radicchio. Habe ich es richtig ausgesprochen? Weil ich habe schon in zig WDR-Sendungen Radicchio gesagt. Und darauf habe ich so viel Zuschauerpost bekommen. Also ich merke es mir jetzt, ich sage jetzt Radicchio. Und den schneide ich jetzt erstmal in feine Streifen. Die Außenblätter mache ich noch so ein bisschen ab. So, also schön fein geschnitten. Hier kann man auch schön das Weiße mitschneiden. Das ist halt das Knackige bei dem Salat. So, dann nehme ich mir schon mal die Salatschüssel. Das sind übrigens auch so meine Lieblingssalate. Das nennt sich Babyleaf-Mischung, also Babyblätter. Und dazu kommt jetzt der rote Salat. Jetzt kann ich das Dressing eben anrühren. Und zwar nehme ich da einfach ein bisschen Senf. Senf ist halt immer mein Emulgator Nummer 1, gerade bei Salatsoßen. Dann Meersalz. Ein bisschen Brühe, um das Dressing wieder leichter zu machen. Dann Pfeffer. Kleinen Schuss Olivenöl. Weißen Balsamico-Essig. Ist wirklich lecker. Und der macht halt die Salate nicht so grau und dunkel wie der dunkle Balsamico-Essig.
Jetzt mische ich es einmal gut durch. Der ist jetzt schon schön durchgezogen mit dem Dressing, aber man sieht noch nicht zusammengefallen. Das kommt halt, weil weniger Öl dran ist und weil generell weniger Dressing drin ist. Dann kommen die Pfifferlinge. Und die Maishuhnstreifen verteile ich auch noch drauf. So, da haben wir doch jetzt einen ganz tollen Salat, ganz einfach selbst gemacht und ich probiere das jetzt einfach mal. Also es ist echt so lecker. Wenn Pilze und Salat geputzt und geschnitten sind, dauert dieses Gericht nur 10 Minuten. Das Dessert für unseren Frauenabend ist ein Rhabarberkompott mit Erdbeeren, Sahne und selbstgemachten Eierlikör. Meine Mutter, die hat sich früher gerne mal ein Eierlikör übers Vanilleeis geschüttet. Ich gehe die Sache heute mal ganz anders an. Ich kombiniere den Eierlikör zum Gemüse, nämlich zum Rhabarber. Rhabarber süße ich immer. Er schmeckt mir sonst zu sauer. Erdbeeren sind frisch gepflückt und schlagbar lecker. Sahne ist ein Klassiker zum Dessert. Dazu brauchen Sie noch Vanilleschoten. Für meinen selbstgemachten Eierlikör benötigen Sie ganz viele Eier, viel Zucker und viel Doppelkorn. Ich habe mir überlegt, für so einen Frauenabend ist ja so ein Eierlikörchen genau das Richtige. Und deshalb habe ich heute einen großen Vorteil. Ich brauche nämlich für mein Eierlikörrezept 24 Hühnereier. Ist natürlich sehr aufwendig, die alle zu trennen. Ich brauche nämlich nur das Eigelb. Und deshalb habe ich mir ein Straußenei hier gekauft. Und das hat wirklich 24 Eidotter im Verhältnis in sich. Und da ranzukommen war gar nicht so leicht. Ich kann mir nicht helfen, aber diese Vögel machen mir irgendwie Angst. Vielleicht liegt es daran, dass Strauße so viel größer sind als ich. 150 laufen auf dieser Farm in Wermelskirchen herum und alle haben diesen gefährlichen Blick. Klaus Stöcker hat sich mit den Vögeln angefreundet. Naja, er hat ja auch hier das Sagen. Herr Stöcker, ich traue mich da jetzt gar nicht rein, ehrlich gesagt. Also es gibt im Moment keinen Grund, warum Sie hier nicht reinkommen könnten. Nee, aber die zwicken doch, ne, oder? Die zwicken, wobei das Zwicken nur Neugierde ist. Das macht aber höchstens blaue Flecken oder ein bisschen blutige Ohren oder Nase. Die Waffe der Strauße ist die Kralle an der langen Zehe. Damit treten die Tiere nach vorne aus und damit kämpfen die. Der Schwarze da, das ist doch der Hahn, ne? Die Hähne bei den Straußen im Erwachsenengefieder sind immer schwarz und die Hennen sind immer graubraun. Wir haben hier 3 Damen. Der visiert mich so ein bisschen an hier gerade. Der ist auch der hier aufpassen muss. Also Sie meinen, da kann wirklich nichts passieren? Da kann nichts passieren. Okay. Und wenn was passiert... So viel ich weiß, essen Strauße kein Fleisch. Oder doch? Also ganz ruhig verhalten, keine hektischen Bewegungen. Ja. Ansonsten erschrecken sich die Tiere sehr. Jetzt verbinde ich ja mit Straußen immer Afrika. Wie kommt man denn dazu, hier Straußen zu halten? Die Tiere sind aus Asien über Europa nach Afrika eingewandert. Von daher gab es vor ungefähr 25.000 Jahren in unseren Breiten auch noch Strauße. Der Strauß ist ein reiner Grasfresser und von daher sind die Vegetation und die Klimaverhältnisse für ihn hier in Mitteleuropa optimal. Auch mit Temperaturen bis minus 30 Grad hat der Vogel kein Problem. Aha. Und was machen Sie mit den Straußen? Also unser Hauptprodukt ist Fleisch und die Eier vermarkten wir. Soll ich dem jetzt so den Finger hinstrecken? Ja, den Finger so ein bisschen vorschieben, genau so. Dann sollte der möglichst nur in den Finger beißen. Ja. Ihre Finger haben nicht genug Hornhaut, aber die halten so eine halbe Stunde. Ach so, ja, dann bin ich ja beruhigt. Okay. Was reizt Sie denn daran, so Strauße zu züchten? Ich habe ein Tier gesucht, was nicht stark reglementiert ist. Das heißt, wir sind in der Straußenhaltung in der Lage, die Tiere völlig natürlich zu halten. Wir müssen keine Antibiotika spritzen, wir müssen nicht impfen. Die Tiere werden hier auf natürlichste Art und Weise gehalten, in relativ großen Gehegen. Und das ist halt der Reiz und natürlich der Vogelstrauß an sich. Wenn Sie den Tieren in die Augen schauen, unterliegt eigentlich jeder diesem Reiz der Tiere. Der Strauß ist faszinierend. Ich brauche ein Straußenei. Und ja, da liegt eins. Aber es sieht nicht so aus, als würde sich die Henne freiwillig davon trennen wollen. Wir erwarten von einer guten Henne 30 bis 40 Eier pro Jahr. Aha. Die Hauptlegezeit sind die Monate März bis September. Aber das ist ja nicht viel, ne? Das ist nicht viel, aber Sie müssen sehen, wie groß so ein Ei ist. Und von daher ist die Leistung, so ein Ei zu legen, schon nicht ohne. Auch wenn es ein großer Vogel ist. Gehst du mal ein Stück zur Seite?
das war wohl nichts. Das Ei kann ich nicht gebrauchen. Das hat im Brutschrank gelegen und wird gleich zum Leben erwachen. Klaus Stöcker hilft dabei. Guten Tag. Ja, herzlich willkommen im Leben. Ja, hi. Hallo, kleiner Matze. Jetzt habe ich zwar immer noch kein Ei, aber eine Geburt habe ich jetzt schon mal gesehen. Das ist schon mal das Wichtigste. Dann warten wir jetzt so lange, bis die Eier legen kann. Das ist ja süß. So, und zurück in die Wärme. Machen Sie mal bitte den Schrank auf. Danke. Für ein Neugeborenes ist das Kleine schon ziemlich munter. So, ich versuche es jetzt noch mal. Darf ich mir kurz das Ei da wegnehmen? Nein. So, da habe ich's. Wie viele Hühnereier sind das jetzt hier? Das sind ungefähr 25 Hühnereier. Okay. Was kostet so ein Ei? Wir verkaufen die nach Gewicht, 14,90 € pro Kilo. Und ein ganz wichtiger Kundenkreis sind Hühnereiallergiker. Die können Backwaren aus Straußeneiern vertragen. Das ist dann unser Hoflädchen. Hier haben wir dann die ganzen Produkte, die man so um den Strauß drumherum noch herstellen kann. Ja, ich sehe schon beleuchtete Eier, Handtaschen aus Straußenleder. Schmuck aus Straußeneischalen. Die Federn, das passt doch super zum Frauenabend, oder? Da können wir doch mal ein paar mitnehmen, ein paar farbige noch. Ach, das ist ein Staubwedel hier. Das ist ein ganzer Staubwedel. Ja, den brauche ich nicht mitnehmen. Ich glaube, dann mache ich mir keine Freunde beim Frauenabend. Herr Stöcker, vielen Dank. Ich nehme mal das Ei. Alles Gute wünsche ich Ihnen weiterhin mit den Straußen. Ich habe jetzt auf jeden Fall Respekt vor den Tieren. Ja? Dankeschön. Tschüss. Und alles Gute. Tschüss. Auf der Straußenfarm war es echt spannend. Hier ist das Ei und jetzt muss ich nur sehen, wie ich damit klarkomme. Ich habe es wirklich noch nie gemacht. Könnte lustig werden. Ich werde jetzt mal 2 Schüsseln hier hin tun. Also hier möchte ich hinterher das Eigelb drin haben und hier das Eiweiß. Ich nehme jetzt einfach mal ein Messer und mache das mal auf die Björn-Freitag-Methode. So. Also erstmal ein bisschen anschlagen. Es kann natürlich sein, dass mir das Ei gleich in der Hand explodiert. Ich habe es jetzt schon, glaube ich, ganz gut angeschlagen. Jetzt muss ich mal gucken. Die Hälfte habe ich gleich. Oh ja, es kommt schon, es kommt schon. So, und jetzt muss ich irgendwie, versuche ich jetzt mit einem kleinen Messer diese Eihaut, aber ich darf natürlich nicht ins Eigelb reinstechen, diese Eihaut so ein bisschen zu lösen. So, da kommt schon was raus. Jetzt wird's echt spannend hier. Oh, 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 ich glaube, ich bin schon im Eigelb gelandet gerade. So, und jetzt einfach wie ein normales Hühnerei so aufmachen. Also wie so ein kleiner Strauß, also so ein Küken, der schafft, sich aus der Hülle hier zu befreien. Das ist echt ein Wunder in der Natur, muss man sagen. So. Oh. Und da habe ich's. Ich hab's. Da habe ich das Eigelb. Und das sieht ja schon irre aus von innen. Also ich werde es jetzt noch mal so einmal da reinschütten. Aber es sieht ja richtig cool aus. Also das sieht ja richtig toll aus. Diese weiße Eihaut und dann dieses total gelbe Eidotter hier. Okay, und jetzt in die Schüssel rein. So, und es ist sogar ganz geblieben. Also fürs erste Mal, glaube ich, nicht schlecht. Jetzt kommt erstmal ordentlich Zucker da rein. So ein Eierlikör ist eben kein Diätdrink. Dann noch schnell 3 Vanilleschoten auskratzen und Sahne dazu. Und jetzt muss ich das Ganze heiß rühren, damit ich das Ei pasteurisiere. Das heißt auf 60 bis 75 Grad Celsius erhitzen. Ich mache das im Wasserbad, damit es kein Rührei wird. Wenn die Eimasse dampft und ein bisschen angedickt ist, kann man sie weiterverarbeiten. Und was fehlt jetzt noch zum guten Eierlikör? Der Alkohol. Man könnte jetzt auch einen weißen Rum nehmen, aber in NRW, der wird so wenig Zuckerrohr angebaut. Deshalb habe ich mich dafür einen ganz einfachen Korn entschieden. Und da kommt jetzt 0,75 Liter Korn rein. Für insgesamt 2 Liter Eierlikör. Hui. Ich glaube, das wird ein lustiger Frauenabend hier.
Ist ja alles legal. Ich habe ja keinen Schnaps selber gebrannt. So, und jetzt fülle ich das mal vorsichtig ab. Und das Ganze noch ohne Farbstoff, ohne Beta-Carotin. So, und jetzt ab in den Kühlschrank damit die auch wirklich schön durchkühlen. Und dann sind die auch 6 Monate haltbar. Rhabarberkompott liebe ich einfach über alles. Und ich schneide ihn jetzt mal so grob zurecht hier. Das muss man jetzt nicht besonders exakt schneiden, weil das wird halt ein richtiger Kompott hinterher. Ich lasse immer ganz gern die Schale mit dran. Viele schälen den Rhabarber. Ich habe ihn dafür gut gewaschen, weil dadurch hat das Kompott hinterher eine schönere Farbe. So, und jetzt eben schnell anschwitzen. Und jetzt habe ich hier noch die ausgekratzte Vanilleschote vom Eierlikör vorhin. Die kann man auch einfach mitkochen. Da kommt noch mal ein bisschen Geschmack wieder rüber. Zucker rein. Und jetzt muss man den Rhabarber wirklich im eigenen Saft schmoren. Das heißt also mit Deckel. Wenn ich früher mit meinen Eltern mal im Restaurant essen war, dann hat man oft auf der Speisekarte gesehen, Erdbeeren mit Pfeffer. Das ist so aus den 80er Jahren, da war das total im Trend. Eigentlich ein alter Hut, aber ich habe mal einen ganz besonderen Pfeffer mitgebracht. Der kommt aus Kambodscha und ist roter Pfeffer. Jetzt sagen wahrscheinlich viele, ja, roten Pfeffer kenne ich, aber das meiste sind diese rosa Pfefferbeeren. Und das ist eine Beerenart, also keine Pfefferart. Und das ist ein reifer Pfeffer und der ist im Gegensatz zu dem schwarzen Pfeffer, den wir kennen, wesentlich schärfer hier. So, den stoße ich jetzt mal so grob. Ein Hauch nur an die Erdbeeren. Und hier habe ich noch eine Rarität. Das ist jetzt alter Balsamico. Und das sieht man hier ganz schön. Der ist dickflüssig. Also nicht zu verwechseln mit diesem Crema, die Balsamicos in den Plastikflaschen im Supermarkt, die sind angedickt. Und der hat eine natürliche Dicke hier. So, da machen wir auch ein bisschen dran. Dann gucke ich mal, was mein Rhabarber macht. So, und der kocht schon schön. Ich rühre den noch mal ein bisschen durch. So, und der hat jetzt für mich genau die richtige Konsistenz. Dann die Erdbeeren drauf. Und jetzt kommt noch das i-Tüpfelchen. Eierlikörsahne mit Eierlikör vom Strauß. Den Eierlikör einfach in die Schüssel mit der steif geschlagenen Sahne kippen. Und probier mal so ein bisschen am Rand hier vom Eierlikör. Gut, wirklich. Perfekt, selbstgemachter Eierlikör. Es ist nicht schlimm, dass die Sahne etwas flüssig wird. So, und jetzt kommt so ein schöner Schlag von der Eierlikörsahne oben drauf. Und was da so richtig gut zu passt, ist noch ein Basilikumblättchen. Und fertig ist mein Dessert. Schön schichtweise. Und jetzt probiere ich es mal. Auch gerade mit dem Pfeffer und dann noch die Eierlikörsahne. Fertig angerichtet in den Kühlschrank stellen und später genießen. Ich denke, mit diesen Gerichten und dieser Flasche hier steht einem gelungenen Frauenabend nichts mehr im Weg. Und falls sich doch mal ein Mann einschleichen sollte, der wird bestimmt auch nichts zu meckern haben. Ich werde mich jetzt mal verdrücken. Tschüss und guten Appetit. Das war einfach und köstlich. Schöne Grüße, Ihr Björn Freitag. Fast hätte ich es vergessen. Wenn Sie Fragen oder Anregungen haben, schauen Sie sich doch einfach mal unsere Homepage auf wdr.de an oder schreiben Sie mir.